Sehr geehrte Gäste, liebe Zuhörer, ich freue mich, Sie nun zum letzten und vierten Teil unseres Programms begrüßen zu dürfen. Sie freuen sich in diesem Fall auch auf 2 Textbeiträge und ich wünsche Ihnen auch zu diesem Teil recht viel Freude. Menschen
Fröhliche Weihnachten. Die Welt ist wie verwandelt jetzt, denn es beginnt das Weihnachtsfest. Momente voller Liebe und Herzlichkeit wünsche ich dir nun zur Weihnachtszeit. Freude haben, mit nichts mehr plagen an den himmlischen Weihnachtstagen. Hab ein ganz wundervolles Fest, welches keine Wünsche offen lässt. Liebe Zuhörende, liebe Kollegen, mit einer letzten Geschichte möchten wir dieses Konzert beenden. Das ist die Geschichte der Autorin Sabine Langenbach, die hier ihre Gedanken zum Advent niedergelegt hat und die ich Ihnen gerne noch mitgeben möchte. Die Geschichte lautet Schlüsselworte.
Macht hoch die Tür, die Tor macht weit. Leise singe ich dieses alte Adventslied vor mich hin, das ich so sehr ins Herz geschlossen habe. Vor allem die Legende, die sich um seine Entstehung rankt. Georg Weißel hatte es 1623 zur Einweihung der Altgroßgärtnerkirche in Königsberg geschrieben. Direkt hinter seiner Kirche war das Grundstück seines reichsten Gemeindemitgliedes, Herrn Sturgis, und wiederum dahinter lag das Armen- und Siechenhaus der Stadt. Die Bewohner liefen immer über Sturgis Grundstück, wenn sie in die Kirche wollten. Das gefiel dem reichen Mann gar nicht und er ließ eine Mauer und Tore bauen. Die Armen mussten nun große Umwege gehen, um am Gottesdienst teilnehmen zu können. Pfarrer Weißel ließ das keine Ruhe. Am 4. Advent war traditionell der Chor unterwegs in seiner Gemeinde. Auch direkt vor Sturgis Haus war ein Halt geplant. Hier ließ der Pfarrer sein neues Lied »Macht hoch die Tür« singen. Dazu hielt er eine kurze, aber deutliche Predigt. Georg Weißel forderte Herrn Sturgis auf, 2 Tore zu öffnen, das zu seinem Herzen und das in der Mauer. Das schier Unglaubliche geschah. Bei der letzten Strophe von »Macht hoch die Tür« kam der reiche Mann hinunter zum Tor und schloss es auf. Der Weg vom Armenhaus zur Kirche war von da an wieder frei. Eine schöne Geschichte. Das echte Leben sieht oft anders aus. Ungerechtigkeit, Egoismus, Missgunst regieren vielerorts, auch im Advent. Daran werde ich nichts ändern, aber was ich tun kann, ich kann dafür sorgen, dass meine Herzenstür weit offen bleibt. Daran erinnert mich das alte Lied immer wieder aufs Neue. Vielleicht erwarten Sie jetzt eine Zugabe. Trotzdem ist unser Programm zu Ende und vielleicht kann der Hinweis auf dieses Lied eine Ergänzung für unser Programm fürs nächste Jahr sein. In diesem Sinne möchte ich mich bedanken bei Ihnen fürs Zuhören, bei unserer Chorleiterin Ricarda Sellig, die uns so sehr durch dieses Programm geführt hat und uns unterstützt hat, das hier für Sie zu realisieren, bei der Evangelischen Kirchengemeinde in Valbert, die es uns ermöglicht hat, diese Aufnahme heute für Sie zu machen. Wir wünschen Ihnen eine ruhige und besinnliche Advents- und Weihnachtszeit.